Ihr habt getötet und geraubt und alles um euch herum zerstört. Wenn ihr weiter über uns herrscht, werden wir vom Antlitz der Erde verschwinden, wo einst Wale in den Wellen des Meeres spielten, ist nun alles Leben erloschen. Wo einst Blumen in allen Farben strahlten, ist jetzt alles verdorrt. Aber die Erde gehört euch nicht, ihr seid nur ein winziger Teil von ihr. Wir werden jetzt untergehen, wenn wir uns nicht gegen euch wehren. Die Konferenz der Tiere in 3D Hey, ihr da! Leute ohne Fell, seht euch warm an, bald gibt's auf die Nuss.